Hest du noch mal gesorgt fier Brot, oder? Wor der Weg? Do fünfi Brot. Det ernst? Warum wor der fier? Oh Gott, Fusch. Fusch uff der bayerischen Baustell. Wor det der ernst? Hab ich mich so vermessen? Ein Skandal, gell? Wobei, do geht er noch. Aber die liegen do hinten. Jetzt muss ich die Reih do wegreißen, wann ich dranhänge. Hab ich schon gesehen. Das kommt davon, weil du mir selbst auf der Baustell. Das gibt Pfeife und der Schnaps, den vertrag ich nicht. Deswegen baue ich mir kreuz und quer. So, seht ihr, fünfi. Auf der Karten schaut das so aus. Du Heiliger. Wie wahrscheinlich elegante Landschaft. Aber ich weiß nicht, viere. Möcht ich lassen. Aber da muss dann hinten auch wieder mit viere weitergehen. Oder möcht ich hinten wieder fünfi machen? Weil hinten drum möcht ich das dann wieder verbinden. Da dann wieder fünfi. Ja, nicht, oder? Wir sollten grundsätzlich bei fünfi bleiben. Also, eine Reih und die zweite. Aber Brüder, dann stimmt's, oder? Fünfi. Und da waren's ebenfalls fünfi, da passt wieder. Dann sind wir im Lot. Ja, Baum pflanzen wir gar nicht. Treppen brauchen wir. Ja gut, Buam, den Pfusch hab ich ausgebessert. Jetzt können wir da drüben weiter pfuschen. Ja, ich sag mal. Heut is aber neblig. Leafy, da sind wir. Das hab ich nicht mehr erkannt, gell? Ich war ihm fremd. Bei der Vieri. Da is der nächste Pfusch. Da lässt ich mich zu leicht verleiten, gell? Bei der Welt hab ich's mühselig hingebaut. Net reißt es wieder wickert. Aber wir zimmern des unten zu, gell, hammer gesagt. Ja, man, schau ma des an. Wo is die Holt da unten? Hey, Country Boy. Wir rattern. Bei geilen Country Sound. Durch den Dreck da. Aber wo mir mal durchziehen, bis hinten. Alter, der rutscht doch. Der muss weichen. Ja gut, da muss dann der Bagger wieder ans Werk. Großschwert wickert. So, bauen wir erst einmal bis da her, oder? Hey, Schwein, wie schaut denn aus? Joba. Der braucht Whittle-Shot. Ja gut. Es is zwar umständlich, aber es nagelt zu. Der Fick, geh weg da. Die Banditen auf der Baustelle. Alter, da stehn die rum, oder was? Da kann ma net drüber bauen. Ja, der Donk skandalös. Der Limestone schmeißt er weg. Alter, bin ich durch, net? Und da wieder volle Granate. Und wo ist der neben? Ja, besser, bei fünf sin ma, oder? Net, dass wieder net passt. Und die Ausmaße waren enorm. Ja gut, die ganzen Steine, die ich abgebaut hab, drüben im Bunker, kann ich da jetzt verwerten. Also hätt ich da buddeln gehen müssen. So, da drüben wird noch e bissel grün. Jawohl, Mann. Da fertig. Pass auf, gesagt hammer. Der muss fallen. Der muss auch fallen. Und das sag ich euch. Batu Kuwait. Hab ich's dabei? Nein. Da brauch ich's ja net. Weiter, da wieder fünf bloß lassen. An Grün. Weil dann kommt der Weg. Ja, das hätt ich schon wieder planieren. Meine Leidenschaft, gell? Planiere für mein Leben gern. Ah, da muss ich, oh Gott, schon, wie weit ich da muss. Okay, Mann, ich kenn mich schon mal aus, wo wir hin müssen. Und der geile Bagger, der haut das weg. Du nix, Bagger. Her, Bagger. Und der blamiert mir jetzt. Geh mir durch hier. Geht ja gut. Muss gut sei. Okay, Mann. Des Elend is schun mol fort. Awwer i sollt am besten net die Baam do abreißen. Ey, net ganz so schlimm. Wobei, mir können e bissel drozimmern. Bah, des Elend do e bissel angepasst. Hey, Countryman. Geh mit um. Bah, der widder. Awwer dann dort drüben, bei der, mit dem Batwing. Du, so mit dir doch. Mann, ich kenn eh so. Ich muss e bissel zuschneiden. So en fetten Sound drum, gell? Ja, do hab ich noch zwei Backe, gell? Dann is die Schicht im Schacht. Aber dieses Gestrupp, das konnt ich einfach niederbrennen, damit verschwindt. War bei Minecraft a bissel einfacher. Bei der da rum a bissel Gurfloch, ha? Also holen mer noch Beim aus. So, natürlich, ja, schon, oder? A bissel. Ja, Mann, bissel Jump'n'Run. Weiter, versuch's denn. Der Weg is frei, oder? Aber ja, da geht er weiter. Mit dem Elend. Oh, bumm, jetzt freie Bahn. Ja, der freie Bahn. Das is ja kostenlose Watschen. Da is nochmal Bocker. Aha, wart einmal. Hab ich da raus den Klang gemacht, der normale. 36, Respekt. Das heißt, wir können wieder bockern. Wie Weltmeister. Pass auf. Erdbeerschnaps und en Fisch. Aber wir müssen ja beim Nerv. Ich glaub, wir müssen wieder weiter hinten, oder? Weil das geht bis da her. Das war der Weg, geht weiter hinten. Ja gut, weg muss er sowieso. Schwenke weg da. So, der Krempel da weggeschort. Wobei, ich muss nochmal runter. Nemol nix, das hammer schon. Das passt schon.